Unterwegs mit Ralf auf Spur, dessen Filmzubehör. Ja, hallo liebe Freunde, ich begrüße euch zu einem neuen Video auf meinem Kanal und heute will ich euch mal wieder ein kleines Messer vorstellen. Heute ist es wirklich sehr klein und zwar geht es um das Sanrenmu 7065. Ja, und um genau zu sein, haben wir hier das 7065 RUC. Das Taschenmesser wird als EDC geführt, meistens im Katalog, also als Everyday Carry. Es ist nicht besonders groß, es hat eine Klingenlänge von 7,2 cm und es verrastet nicht. Also da lauft ihr auf keinen Fall Gefahr, dass es unter den Paragraph 42a des Waffengesetzes fällt. Und nein, dieses Messer fällt auf jeden Fall nicht runter, weil es nach dem Öffnen nicht verrastet. Dazu gibt es dann auch noch einen Fun Fact. Ich zeige euch mal die Verpackung und dann steht hier unten ganz groß drauf, ja, alle Messer, die verkauft werden im Mainland China, haben keinen Lock, um zu umgehen, dass man dort irgendein Gesetz übertritt. Ich fand das schon interessant, dass das extra auf der Verpackung nochmal aufgedruckt worden ist, so dass es jeder weiß. Noch ein paar technische Fakten zu dem Messer. Die Klingenlänge hatte ich bereits erwähnt, die 7,2 cm lang. Insgesamt ist das Messer 16,3 cm lang und der Messerstahl ist ein 8CR14 MOV, also Molybden Vanadium mit relativ viel Chrom. Trotz des hohen Chromanteils ist es kein Edelstahl, aber es ist ein Rostträgerstahl, der eigentlich unter rostfrei immer geführt wird, aber ganz rostfrei gibt es ja eigentlich nicht. Es ist nur die Frage, wie lange es dieses Material den Elementen widersteht. Also es ist ein Rostträgerstahl. Der Stahl selber ist ein China-Stahl. Er wird aber in vielen Messern verwendet. Ich glaube, es gibt sogar das eine oder andere Messer von Benchmade, was diesen Stahl hat. Der Stahl zeichnet sich aus, dass er relativ günstig ist. Ob das eine Auszeichnung ist, weiß ich nicht. Aber trotzdem, dass er günstig ist, hat er eine relativ gute Härte und eine gute Rostträgheit. Die Härte bei dem Stahl kann man so ungefähr 57, 58 Rockwell erreicht. Wer sich auskennt damit mit der Rockwell-Härte, der weiß, das ist nicht die allerhöchste Härte, aber für den normalen Gebrauch ist das völlig ausreichend. Es hat zumal auch den Vorteil, dass es sich bei Härte unter von 60 Rockwell auch gut nachschärfen lässt und trotzdem aber lange seine Schnitthaltigkeit behält. Schauen wir uns das Messer mal etwas genauer an. Also wie gesagt, es ist komplett aus Stahl gefertigt. Es hat hier ein wunderschönes Rosenornament, wer sowas mag. Ja. Es hat ein Loch für einen Lanyard. Und was ich sagen muss, ich öffne es und schließe es mal. Ja, hat hier eine kleine Fingermulde zum Öffnen. Ich weiß nicht, ob ihr das gehört habt. Ich mache es nochmal für euch. So, es nicht sehen, nur hören im Mikrofon. Das Messer hat also einen wirklich sehr, sehr satten Blob. Das spricht wieder mal für die gute Herstellungsqualität. Und ich muss auch sagen, jetzt vom ersten Anfassen her, das ist wirklich sehr gut gebaut. Es lässt sich mit einem definierten Widerstand öffnen und schließen, was eigentlich sehr gut ist. Und es hält in seiner Endposition gut fest. Wir schauen uns mal hier auf die Klinge. Hier hat der Hersteller auch mal irgendwas aufgeschrieben, was mal der Wahrheit entspricht. Also das ist die Modellbezeichnung von dem Messer und oben die 3 chinesischen Zeichen habe ich mal versucht zu übersetzen. Ich blende das mal ein. Ist mir nur so semi gut gelungen. Mittlerweile bin ich aber schlauer und weiß, dass diese 3 chinesischen Symbole einfach das Firmenlogo von Sanrenmu sind. Ja,
für mich auch immer ganz wichtig, die Haptik, wie fasst sich an? Es ist halt ein kleines Taschenmesser, es ist nicht besonders lang. Meine Hand ist glücklicherweise nicht sehr groß. Ja, für mich reicht es gerade noch. Ist aber, glaube ich, eher was für eine zierliche Frauenhand. Auch wenn ich da jetzt das eine oder andere Vorurteile bediene. Ja, der Griff ist schon relativ klein. So, also gut sieht es aus, das Messer, aber schneidet es auch was. Und wie immer machen wir da mal unseren kleinen Papiertest. Okay. Ich schaue mal nach. Es ist nicht extrem scharf an der Stelle. Ja, der Schnitttest hat es bis jetzt auch gezeigt, wenn man eine Stelle erwischt, wo es gut geschliffen ist, dann kriege ich auch eine saubere Kante hin. Das probieren wir es einfach nochmal. Ja, Papierschneide ist durch. Jetzt gucken wir mal, ob wir was Brauchbares schneiden können damit. Also, wenn das mal kein Hauchschnitt ist, ja, dann weiß ich auch nicht mehr. Also das Messer ist scharf und das schneidet auch was. So, was machen wir denn nun für ein Fazit für dieses wunderschöne Sanrenmu 7065 Messer? Es ist ein kleines Taschenmesser, wie gesagt, als EDC geeignet. Kann man also immer in der Tasche haben und für den Notfall irgendeine Kleinigkeit damit machen. Raus in den Wald gehen, irgendwas arbeiten wollen. Nee, das würde ich nicht damit wollen. Ja, und auch die Gestaltung, ja, deutet nicht darauf hin, dass man damit irgendwelche längeren, ausdauernden oder gröberen Arbeiten machen sollte. Aber um es täglich in der Tasche zu haben, ja, kann ich das durchaus empfehlen. Das Messer gibt es übrigens nicht nur in den eingängigen China-Shops, ja, sondern, das habe ich jetzt kurz mal nachgeschlagen, das könnt ihr auch bei Amazon erwerben oder bei eBay. Da liegen die Preise so zwischen 15 und 20 Euro. Ich habe mein Messer in einem China-Shop erworben. Da war es noch einige Euro günstiger. Aber ihr könnt ja selbst auswählen, wenn ihr das kaufen möchtet, wo ihr das kaufen möchtet. Kaufempfehlung von meiner Seite. Ja, kein Männerspielzeug, auch wenn ich jetzt wieder ein Vorurteil bediene, aber ein nützlicher kleiner Alltagshelfer. So, ich hoffe, die Informationen zu dem Messer haben euch gefallen. Das Video hat euch gefallen. Lasst mir gerne ein Like da, schreibt fleißig Kommentare. Und wenn ihr mögt, abonniert den Kanal. Wir sehen uns dann beim nächsten Video. Und bis dahin, ciao liebe Freunde und immer aufpassen, dass ihr gesetzestreu bleibt.